Wenn Papa seine Tochter am Tag ihrer Hochzeit an den Altar führt, ist das etwas ganz Besonderes. Und genau diesen Moment durfte der Herzog von Wellington, Arthur Charles Wellesley, kürzlich erleben. Die Tochter des 70-jährigen Lady Charlotte gab ihrem Verlobten, dem kolumbianischen Milliardär Alejandro Santo Domingo, am Wochenende das Ja-Wort, wie der britische Telegraph berichtet. Ganz einfach dürfte der Gang zur Kirche für die hübsche Braut nicht gewesen sein. Ihr traumhaftes, schulterfreies Kleid war nämlich mit einer nicht zu verachtenden Schleppe ausgestattet. Dazu trug die 25-Jährige ganz klassisch einen langen Schleier. Gefeiert wurde in der 10.000 Einwohnergemeinde Elora. Das andalusische Örtchen war am royalen Vermählungswochenende im Ausnahmezustand, denn die Gästeliste des Hochzeitspaares konnte sich wirklich sehen lassen. Mit von der Feierpartie waren unter anderem der spanische König Juan Carlos, Andrea Casiraghi, der Sohn von Prinzessin Caroline von Monaco, und Herzogin Camilla, die Frau von Prinz Charles. Aber auch Stars wie Schmusesänger James Blunt und Topmodel Eva Herzigova gehörten zu den mehr als 200 Gästen. Im Anschluss an die katholische Trauung luden die frisch Vermählten auf ein riesiges Landgut. Ihre Gäste ließen es sich bestimmt nicht zweimal sagen, dort ausgiebig mit dem Neuehepaar zu feiern.